sich beruhigen beruhigen ich beruhige mich, ich beruhige ihn, du musst dich beruhigen beruhige dich, du, beruhigst du mich? die mutter beruhigt das weinende kind das beruhigt mich nicht, er beruhigt sich schnell, beruhigt sie sich auch mal? beruhigen wir uns und machen wir weiter, wir beruhigen ihn, setzt euch, ihr beruhigt ihr euch beruhigt ihr ihn, beruhigen sie sich, sie beruhigen das kind dann bin ich beruhigt, jetzt kannst du beruhigt einschlafen ja, ich hab mich beruhigt ich werde dir antworten, wenn du dich beruhigt hast keine sorge, ich habe ihn beruhigt ja, ich hab mich beruhigt ich werde meinen sohn beruhigen sie werden morgen ihn beruhigen werden sie sich beruhigen? zuerst einmal müssen sie sich beruhigen versuchen sie sich zu beruhigen nein, beruhigen sie sich, bitte beruhige dich, es ist vorbei ich bin mir sicher, das wird ihn beruhigen wirst du dich beruhigen? sich waschen waschen ich wasche mir die Hände ich wasche mich wie wäschst du die blaue Decke? wäschst du dich schon selbst? du wäschst dich wohl nicht oft wäschst du dich nie hattie? er wäscht das Fahrrad jede Woche Mama wäscht gerade den Hund weil er schmutzig ist er wäscht sich darin waschen wir uns, Elisa wir waschen uns die Hände mit Seife wir waschen uns die Hände mit Seife waschen sich selbst die frau wäscht ihr Gesicht wascht ihr ihr gerade die Haare? wascht euch man muss sie waschen sie waschen sich die Hände sie waschen sich selbst Ich habe mein T-Shirt gewaschen Ich habe das Auto gerade gewaschen Ich habe mich gewaschen Ich wusch mir das Gesicht mit kaltem Wasser Ich wusch die Wäsche, während das Baby schlief Ich wusch mir die Hände Zieh das aus, ich werde es waschen Waschen Sie Ihre Hände Du solltest dich die Hände waschen Erwäscht sich die Hände Ich werde mein Auto waschen Oh, ich denke, ich werde mal mein Gesicht waschen Wirst du dich waschen? Und dann Loay Und ich denke, ich werde es noch nicht